Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. 30-tägige Andacht zur Ehre des heiligen Josef. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef. Erleuchtet uns, heiltet uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung. Siehe, in demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, o heilige Josef. In großer Verehrung für dich, weihe ich dir diese Schutzmantelandacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und dies auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir, Maria und Jesus, bei deinem Hinscheiden beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Dicht des mystischen Monde, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Ungeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig auch diese Schutzmantel-Andacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortschließ, sondern sie voller Liebe aufnahm, geschützte und vor Hunger und Tod rettete. So wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Er wirke mir, ferner die Gnade, dass Gott mich, auf deine Fürsprache hin, nie verlässt in diesem Tal der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mandels geborgen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nervator dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hat, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen, ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, zu sehen können. Heiliger Josef, rette meine Seele und er wirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Hier kann man eine Gnade nennen, einen Wunsch oder eine Seele, für die man beten will. Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehle sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehle sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehle sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer des Schwachen und Hilfsbedürftigen, und möchte tausendmal deine Herzensmüde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärst. Gewere darum auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. O liebreicher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch. Auch der Beste könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen Nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen Heilige Theresia heißt es ja, Jede Gnade, die man vom Heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. O heiliger Josef, du Tröster der Betrückten, komm mir zu Hilfe in meiner Bedrängnis und leite mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zu Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, du auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O du erhabener Heiliger, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens schütze mich. Durch deine heiligen Tränen stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich meiner. Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz. Von allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus. Erbitte mir gnädigst und das eine Notwendige und die Gnade Gottes. Er wirke für die Verstorbenen im Fegefeuer die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O glorische heilige Jungse, die Gnaden erweise, die du für die armen Betrübten erbittest, sind unzählbar. Kranke jeder Art, Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Trostlose, Hungernde und Hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitte. Bitte lass mich zu, vorliebster heilige Jungse, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorische heilige Jungse. Du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Weg vorher. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Marie, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, und der Heiligen Geist, die unter dem Schutz des Pflegevaters und der Heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht in deiner Güte und erhöhe meine Bitte. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehren sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwürdigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Vertrauensvolles Leerrufe im Gedenken an das verbogene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gedanken reinigen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deiner Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Frömmigkeit und Frust Gottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deiner Tugenden nachvollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Reinheit des Herzens. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Geduld in Prüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sanftmut im Charakter. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis, der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geiste. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Töpferkeit im Kreuztrat. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, die Gelegenheit zu Sünde, zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum treuen Durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie fernstehen. Heiliger Josef, erflehe mir, dass mein Herz nicht wieder wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch, mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Gedenke, o allerreinste Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr, Heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, Heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreiche, Heiliger Josef, du Bräutigam, Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deiner frommen Sorge und in deiner väterlichen Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhörung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel mitgemacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Amen. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiligerkeit, erbarme dich unser. Heilige Freifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Jose, bitte für uns. du ruhmreicher Spruchstabitz, bitte für uns. du lichter Patriarchen, bitte für uns. du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau, bitte für uns. du Nährvolder des Sohnes Gottes, bitte für uns. du eifriger Verteidiger Christi, bitte für uns. du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns. Josef leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns. Josef, du Muster der Klugheit, bitte für uns. Josef, du Mann voll Starkmutter, bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns. Josef, du Vorbild der Treue, bitte für uns. Josef, du Spiegel der Geduld, bitte für uns. du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns. du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. du Zierter des häuslichen Lebens, bitte für uns. du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. du Stütze der Familien, bitte für uns. du Trost der Leidenden, bitte für uns. du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. du Patron der Sterbenden, bitte für uns. du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. du Schrecken der Heiligen Kirche, bitte für uns. du Schrecken der Heiligen Kirche, bitte für uns. Herrn seines Hauses. und zum Verwalter seines ganzen Besitzers. du Schrecken der Heiligen Kirche, du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge, den Heiligen Josef zum Bräutigam, den Heiligen Josef zum Bräutigam, deiner heiligsten Mutter zu erwähnen. Verleihung, als Haupt und Beschützer der Heiligen Kirche, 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 sei vom Himmel aus, auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute, als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei in jeder Not. Fröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfer. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest und zur allerseligsten Jungfrau Marie, deren geliebter Bräutigam du sein durftest. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seel und Leib, das in Gottes Gnad ich bleibt. Heiliger Josef, Pflegevater, freutigam der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater, hilf mir Gott, getreu zu sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenlögen, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auf jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. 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 Vielen Dank.